Ein mechanisches Keyboard komplett aus Holz. Gibt's das? Ja, das gibt's. Zumindest das Case ist komplett aus einem Block Walnussholz. Die Akko M01 jetzt im Video. Der Verpackungsinhalt ist relativ schnell aufgezählt. Ich habe ja schon mal alles ausgepackt, sodass wir direkt schnell drüber gehen können. Wir haben einen Staubschutz dabei, das ist ganz cool. Der ist ein bisschen dicker als jetzt dieses ganz dünne Plastik. Könnt ihr einfach, wenn ihr die Tastatur nicht nutzt, drauf machen, sodass der Staub keine Chance hat. Ganz coole Variante. Es ist ein normales USB-C zu USB-A-Kabel dabei. Da ist auch keine Coil, also nichts, was irgendwie gewickelt oder gezwirbelt wäre dabei. Ganz normales USB-Kabel, bisschen dicker, auf der, sage ich mal, qualitativ besseren Seite im Vergleich jetzt zu den Standardkabeln, die man sonst so mitbekommt. Logischerweise der Quick Start Guide beziehungsweise auch die Erklärung, welche Tasten wo sind und welche Tasten für die Beleuchtung zuständig sind, denn wir haben natürlich auch RGB-Beleuchtung, das heißt, wir können die LEDs hier nochmal individuell einstellen. Dann haben wir üblicherweise den Switch-Puller mit dabei, das heißt, damit können wir die Switches austauschen im Standard, beziehungsweise hier sind jetzt drauf die TTC Demon Switches, das sind lineare Switches, genau, die haben eine Purple-Farbe, die sind violett und wie gesagt sind auf der linearen Seite. Dann haben wir noch den Keycap-Puller, das heißt, damit können wir die Keycaps austauschen. Und hier haben wir noch den USB-A-Dongle und das bringt mich zur Konnektivität von diesem Keyboard, nämlich 3 verschiedene Modi sind möglich, entweder per Kabel oder per Bluetooth oder eben per Funk. 2,4 GHz Dongle ist hier dabei, alles schön. Dann haben wir noch ein kleines Tuch dabei und das Tuch ist etwas oder Teil davon von etwas ganz Besonderem, nämlich des Pflegesets für das Keyboard. Und hier haben wir nämlich, das riecht nicht, wäre schön, wenn es Bienenwachs wäre oder sowas, aber zumindest haben wir hier einen Wachs oder ein Öl oder das ist eher so ein Wachs dabei zur Holzpflege. Und das bringt mich zum Star des Videos eigentlich, nämlich zum Board selbst. Dafür mache ich jetzt mal das Zubehör nochmal zur Seite. Und hier haben wir das Board. Ich zeige dir das auch nochmal in der Nahaufnahme, natürlich. Aber was hier echt Wahnsinn ist, das hier ist ein massiver Block Walnussholz. CNC gefrästes Walnussholz. Und das ist das ganze Case. Hier oben ist so ein kleiner Einsatz. Den kann ich von unten quasi aufschrauben. Dann kann ich diesen Einsatz abnehmen und dann kann ich das ganze Board rausholen. Wie das funktioniert, beziehungsweise Bilder davon zeige ich dir auch. Ich habe das einmal gemacht, will das aber auch nicht andauernd machen, weil du musst natürlich auch hier unten das draufgeklebte, diese Gumminoppe, die abmachen, damit du an die Schrauben rankommst. Ansonsten siehst du nämlich, das ist ein Monoblock quasi. Da sind sonst keine Schrauben. Richtig schön durchdacht gemacht und mit diesen goldenen Akzenten macht's einfach einiges daher. Es handelt sich hierbei um ein 65% Board. Das heißt, du hast schon noch die Pfeiltasten abgesetzt von dem Rest der Tasten. Das heißt, du kannst immer auf die Pfeiltasten zugreifen, brauchst nicht einen zweiten Layer dafür. Du siehst jetzt hier, das ist im ANSI-Layout, das heißt diese schmale Enter-Taste und du kannst es aber auf ANSI.de zum Beispiel auch umswitchen, je nachdem wie du das möchtest. Das hier ist jetzt die Herbst-Variante, also Autumn heißt dieses Modell jetzt. Von der Farbgebung her, da passt das Walnuss eben auch richtig schön zu dem Holz. Wie gesagt, ich tippe blind, ich schaue gar nicht auf die Tasten, mir ist es relativ egal. Ich würde aber trotzdem gerne noch ein Sherry-Profil hier drauf testen, weil dieses ganz ebene Profil, wo man eben keine Kurve irgendwie drin hat und die Reihe merkt, auf der man ist, das macht schon ein bisschen was anderes. Für mich ist es ein bisschen eine Umgewöhnung, auf so einem sehr flachen Profil zu schreiben. Ich mag es dann doch eher, wie gesagt, mit Sherry. Was die Kompatibilität angeht, es gibt immer wieder die Frage, funktioniert ein Keyboard eigentlich mit Mac und mit Windows? Grundsätzlich ja, egal ob du jetzt mit macOS arbeitest, auf iPadOS arbeitest oder deine Tastatur mit deinem Handy verbindest oder unter Windows arbeitest oder unter Linux arbeitest, grundsätzlich sprechen die Tasten immer jedes System an. Das heißt, wenn du hier USB-Kabel dran machst oder auch den 2,4 GHz Dongle, das Ding funktioniert immer unter jedem System. Die Frage ist halt nur, ob du spezielle Tasten für spezielle Betriebssysteme hast. Normalerweise haben wir die CMD-Taste unter macOS, also die Command-Taste, die Windows-Taste unter Windows und die Super-Taste unter Linux. Und grundsätzlich geht es den allermeisten immer nur darum, sehe ich das auch da drauf? Das ist erstmal grundsätzlich egal. Du musst nicht unbedingt die Taste sehen, damit die Taste
den entsprechenden Befehl an dein System gibt. Ich habe das schon mal abgedeckt in einem Video und sage das auch immer wieder. In der Community kommen trotzdem immer wieder Fragen, auch voll verständlich. Nicht jeder ist so im Thema drin oder hat so viele verschiedene Boards, mit denen er das mal austesten kann. Grundsätzlich, wie gesagt, mach dir keinen Kopf darum. Es geht im Endeffekt nur darum, dass du eine Tastatur hast, mit der du gut klarkommst, dass du ein Keycap-Set hast, mit dem du super klarkommst und wenn du auf die Tasten schaust, dass du eben DE-Set, das heißt mit den Umlauten oder ein US-Set oder sonst irgendwas hast. Es gibt jetzt schon erste Anfragen für ein Eure-Key-Set. Das ist ein ganz spezielles Layout, das man einstellen kann, dass man in ANSI noch einfacher vermeintlich tippen kann, auch mit den Umlauten. Ich habe selbst noch gar nicht ausprobiert. Eure-Key kannst du dir gerne mal ergoogeln oder auf Wikipedia die entsprechenden Artikel lesen. Ansonsten, die Tastatur ist Gasket-mounted, das heißt, das Board hat auch so einen gewissen Flex, zumindest sollte es den haben, hat es aber irgendwie gar nicht, also da bewegt sich nichts, aber das macht eben auch mit dem Sound einiges, denn gerade dieses Monoblock, dieses Holz, es gibt dem Ganzen so ein richtig schön dumpfes, da halt nichts, da ist kein Case-Ping, da kann nichts durch. Es macht einfach ein super, super schönes Schreibgefühl. Und ich zeige dir auch natürlich nochmal einen Typing-Test, den hören wir uns jetzt an. Und du kannst mir in die Kommentare schreiben, ob du so ein komplettes Holzcase für dich haben wollen würdest. Ich tippe jetzt darauf schon einen guten Monat und bin wirklich, wirklich sehr begeistert. Du kannst nicht die Höhe hinten noch verstellen. Das wäre ein bisschen Overkill, finde ich. Ich mag, dass es so simpel und einfach ist. Von der Höhe her, es geht schon, hat eine ordentliche Neigung nach hinten. Das heißt, grundsätzlich ist es nicht die flachste Tastatur, aber trotzdem, wie gesagt, super, super gut zu tippen. Und wenn du mit der Höhe vorne nicht unbedingt klarkommst, empfehle ich dir natürlich auch eine Wrist Rest. Und da, wie könnte es anders sein? Ich bin ja im 3D-Druck unterwegs, habe ich mir selbst eine Wrist Rest designt und gemacht. Da sind unten noch die Gumminoppen dran und die kann ich mir einfach press davor stellen und dann habe ich meine Handballenauflage, wenn ich gerade nicht am Tippen bin. Denn ergonomisch gesehen sollte man beim Tippen immer die Handballen oben haben und quasi schwebend tippen und deswegen ist die Wrist Rest auch die Wrist Rest, denn da sollte man die Handballen ausruhen. Und das machen wir jetzt auch. Wir ruhen uns ein bisschen aus nach dem Video. Ich wünsche dir noch viel Spaß mit dem Typing-Test und bis zum nächsten Video.